Herzlich willkommen zu einem Video der Baum- und Rebschule Schreiber. Die Kräuselkrankheit ist ein sehr lästiges Thema bei Pfirsich- und Nektarinenbäumen und ich stehe hier gerade vor einem Baum, der heuer eine starke Kräuselinfektion hatte. Und jetzt möchte ich mir mit euch gemeinsam anschauen, was können wir jetzt tun, wie kann man solche Bäume schneiden. Viel Spaß beim Video. Ich befinde mich hier gerade auf dem Gelände von Watch Better und habe hier einen Pfirsichbaum entdeckt. Und wenn ich dann mit den Gärtnern hier gesprochen habe, dann haben die mir erzählt, dass sie hier immer wieder Probleme mit der Kräuselkrankheit haben. Die Kräuselkrankheit ist eine Pilzkrankheit, die beim Knospenschwellen den Baum infiziert, also noch deutlich vor der Blüte. Das ist im Regelfall bei uns circa Ende Januar bis Mitte Februar, je nachdem wie warm der Winter ist und wann der Baum in Saft geht. Und das ist auch der richtige Behandlungszeitpunkt für die Kräuselkrankheit. Wenn einmal Symptome sichtbar sind, sich die Blätter rot eindrehen, kräuseln, verkrüppelt aussehen, dann ist es für dieses Jahr schon zu spät und dann kann man eigentlich nichts mehr tun. Hier wurde mir vorhin erzählt, dass dann diese ganzen gekräuselten Blätter abgesammelt wurden. Das hat einen Vorteil, dass der Baum nicht mehr diese kranken Blätter weiterhin versorgen muss. Diese kranken Blätter haben ja deutlich weniger Photosyntheseleistung und kosten dem Baum dann aber auch keine Energie mehr, wenn diese wegkommen. Man muss die Blätter aber nicht verbrennen oder weit wegtragen, was ich auch immer wieder höre. Es würde eigentlich schon reichen, wenn sie einfach vom Baum runterkommen und am Boden liegen bleiben und dort verrotten können. Denn ob man die Blätter absammelt oder nicht, das hat auf das nächstjährige Infektionsrisiko kaum einen Einfluss. Hier ist es so, dass die ganzen Blätter abgesammelt wurden und man kann hier auch ganz typisch für Kräuselkrankheit sehen, nach so einer Infektion sind erstmal einige Triebe kahl, aber die Bäume treiben danach auch wieder gut durch, gesund durch und deswegen wird oftmals gesagt, dass die Kräuselkrankheit eigentlich gar kein so großes Problem ist. Wenn man das aber über viele Jahre hintereinander hat, dann kann die Kräuselkrankheit sehr wohl einen starken Schaden an so einem Baum anrichten. Wenn es nur mal eine einjährige Infektion ist, dann kann man das gut mit etwas Schnitt und präventiven Maßnahmen in den Folgejahren gut in den Griff bekommen. Etwas, was jeder präventiv beachten kann, ist, dass er schon mal die richtige Sorte pflanzt, denn in der Sensibilität für die Kräuselkrankheit gibt es Sortenunterschiede. Allerdings, es gibt keine vollständig immunen Sorten. Eine jede kann die Kräuselkrankheit bekommen, auch die robusteste, wenn die Bedingungen im Frühjahr günstig für eine Infektion sind. Hier stehen wir gerade vor einer Tellerpfirsichsorte und die möchte ich jetzt mit euch nach dieser Infektion schneiden. Momentan ist es so, dass wir hier Äste haben, die fast vollständig entblättert sind und auch schon trocken, dürr werden. Das Ganze hier ist nicht mehr saftig. Wenn ich diese Triebe hier anschneide, dann sind sie nur mehr minimal grün, sie verfärben sich schon braun. Wenn man sie wegbricht, dann hört man es auch schon, die sind trocken und werden nicht mehr neu austreiben. Und deswegen möchte ich jetzt diese Äste hier auch entfernen, den Baum etwas umgestalten und aus dieser leicht pyramidalen Form, nenne ich jetzt mal, aus dieser Buschform eigentlich eine Hohlkrone machen. Denn wenn ich diese Äste, die hier stark entblättert und am Trockenwerden sind, herausnehme, dann habe ich schon fast von alleine eine Art Trichterform, eine Art Hohlkrone geschaffen. Das heißt, ich möchte mir dann das Licht von hier oben in den Baum hineinholen und hier fast trichterförmig Leitäste nach außen haben, an denen ich mir dann immer wieder hier diese Triebe holen möchte. An diesen Trieben, hier haben wir nämlich im nächsten Jahr die besten Pfirsiche. Wie gehe ich jetzt also vor, wenn ich solche Äste hier wegschneide? Das Wichtigste ist, dass ich das stummelfrei tue. Generell beim Steinobstanbau ganz wichtig, Pfirsich gehört auch zum Steinobst. Wenn ich solche Triebe wie den hier entferne, dann kann ich beispielsweise auf hier dahinter verbleibendes junges Holz ableiten und das möchte ich stummelfrei machen und hier keine 2-3 cm Stummel stehen lassen, denn solche 2-3 cm Stummel, die kann der Baum meist ganz schlecht überwallen, die trocknen oft böse zurück und dort gibt es dann Infektionen im Baum. Genauso einen Schnitt kann ich jetzt auch hier machen. Hier habe ich
wunderschönes einjähriges Holz, das sich hier perfekt für diesen Schnitt anbietet. Wenn ich hier die Schere ansetze und diesen Ast hier herausnehme, kann ich mir jetzt hier für die nächsten Jahre neue Leitäste aufbauen mit diesem jungen Holz. Hier hatte ich jetzt beispielhaft nur weggeschnitten, hier wollte ich den Stummelschnitt zeigen. Diese Äste sind natürlich nach innen gerichtet und deswegen nehme ich hier jetzt das Ganze noch einmal tiefer heraus. Ganz einfach, weil ich auch hier das Wachstum nach außen lenken möchte und eigentlich nicht hier ins Bauminnere neue steile Triebe ziehen will. Hier schneide ich vor allem die jungen, trockenen Triebe, deren Blätter von der Kräuselkrankheit befallen waren. Die kahlen Leittriebe, die sind aber nicht nur durch die Kräuselkrankheit entstanden, sondern weil der Baum in den vergangenen Jahren deutlich zu wenig geschnitten wurde. Pfirsiche sollten im Idealfall jährlich und kräftig zurückgeschnitten werden, denn das beugt das Verkahlen vor. Durch kräftigen Rückschnitt regt man die Bildung von jungen neuem Holz an und man fördert dadurch auch ganz stark die Fruchtqualität. Wenn Pfirsiche nach einem kräftigen Rückschnitt auch noch ausgedünnt werden, hat man große Früchte mit einer Spitzenqualität, und wenn man Pfirsichbäume gar nicht oder nur sehr zaghaft schneidet, dann neigen sie gerne zur Verkahlung. Die Bäume tragen dann nach wenigen Jahren nur mehr an der Peripherie der Krone, nur mehr in den äußersten Kronenbereichen und haben dort auch nicht die gewünschte Fruchtqualität mit saftig süßen, großen Früchten. Bei Pfirsichbäumen gilt also noch viel mehr als bei anderen Obstarten Mut zum kräftigen Rückschnitt. Und so einen kräftigen Schnitt macht man im Regelfall dann nach der Ernte Mitte August bis Mitte September oder bei Bäumen oder auch einzelnen Kronenbereichen, in denen man besonders Wachstum anregen möchte, da ist auch ein Winterschnitt möglich. Was ich jetzt hier gemacht habe, das ist, dass ich alle trockenen, dürren Astpartien herausgenommen habe, Äste, die direkt in die Mitte gewachsen sind, rausgenommen habe. Man könnte jetzt hier auch noch diese jungen, frischen Triebe zum Teil einfach ausbrechen, wenn sie ins Innere wachsen. Sonst müsste man sie 1-2 Jahre später herausschneiden. Und das ist eigentlich schon alles, was ich jetzt machen würde. Wir haben jetzt gerade Ende Juni. Das ist kein idealer Zeitpunkt, um Bäume sehr kräftig zu schneiden. Wenn man sie jetzt sehr kräftig schneidet, dann kann man Glück haben und sie beginnen trotzdem nicht sehr kräftig auszutreiben. Wenn man sie allerdings zu spät in den Herbst hinein am Wachsen hat, dann können solche jungen, frischen Triebe bei Minusgraden Frostschäden erleiden. Dort können Infektionen passieren. Deswegen einen kräftigen Sommerschnitt, den würde ich erst nach der Ernte so ab Mitte August bis in etwa Mitte September empfehlen und nicht zu früh. Noch später aber auch nicht, denn dann hat man über den ganzen Winter offene Wunden am Baum. Und vor allem würde ich auch dabei darauf achten, dass man den Baumschnitt hier bei trockenem Wetter durchführt und dass die nächsten 2 Tage keine Niederschläge vorausgesagt werden. Das wäre ideal. Mein Ziel hier war es jetzt, die Mitte etwas freizustellen, den Baum zu öffnen, hier in die Mitte Licht hineinzubekommen und hier außen an den Leittrieben, hier wollen wir jetzt immer wieder frische, junge Triebe und auf diese schneiden wir auch in Zukunft, denn hier wollen wir uns jetzt Wachstum erhalten, damit der Baum nicht 7 Meter groß wird, damit alles vom Boden oder maximal von kleinen Leitern bzw. Pflückhilfen erreichbar ist und erntbar ist. Wenn eure Pfirsich- oder Nektarinenbäume die Kräuselkrankheit haben, dann verfallt nicht in Panik. Wenn das ein Jahr mal passiert, muss nicht viel kaputt gegangen sein. Das Blätter abzupfen hat einen leicht positiven Effekt, allerdings kann es keine weiteren Infektionen vermeiden. Ich würde euch empfehlen, unbedingt in den darauffolgenden Jahren dann beim Knospenschwellen dagegen zu behandeln.
Präparate, die möglich sind, sind zum Beispiel alle Kupferpräparate, die haben eine sehr gute Wirkung. Man kann es aber auch genauso mit Knoblauchsud, den sich jeder zu Hause selbst anmachen kann, haben wir auch schon ein Video dazu, weiterhelfen. Oder wer auf gekaufte synthetische Produkte zurückgreifen will, das Mittel Compo-Duaxo pilzfrei wäre auch so eine Möglichkeit, mit dem man gegen Kräuselkrankheit behandeln kann. Ich bin heute ausnahmsweise nicht in Pohlsdorf und in keinen eigenen Obstanlagen von uns, denn ich befinde mich hier auf dem Gelände von WatchBetter. WatchBetter ist eine neue Videoplattform mit ausgewählten Content-Creatern, die hochwertige Informationsvideos veröffentlichen. Wer die Plattform noch nicht kennt, schaut gerne mal vorbei. Ich verlinke euch alle wichtigen Infos dazu in der Videobeschreibung. In diesem Sinne wünsche ich euch schöne Grüße, ausnahmsweise nicht aus der Wein- und Marillenstadt Pohlsdorf. Bis zum nächsten Mal. Ciao.